Hallo und herzlich willkommen, neue Folge, ähm... Die Apokalypse hat begonnen. Eine mach ich noch mit dem Phoenix. Er muss noch eine machen für die Assassinen-Quest. Ich meine, ich hab hier auch, äh, Diablo-Helden-Quest, aber... Da hab ich jetzt heute keine Lust mehr drauf. Obwohl... Man könnte eigentlich auch Vala spielen, ne? Das wär auch schön. Die Apokalypse hat begonnen. Ich hab ne andere Skin-Variante. Ich kann ja den Roten... Ne, das gefällt mir aber nicht. Oh, sieht ja auch nicht schlecht aus. Oha! Oha, das schlagt da Lili. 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 So, wir haben Cho, geil, Morales, schlag da Lilly gegen Cho, geil, Malfurion, Elendanreger. Das ist schon geil mit dem Pferd. Das ist schon geil mit dem Pferd. Das ist schon geil mit dem Pferd. Das ist nicht cool. Das ist nicht cool. Halb nur Wind, ne? Würde ich mal sagen. Was machen die anderen? Oh, die haben den schon halb down oder was? Ja, okay. Scheiße, Alter. Haben wir einen Schlag da dabei oder was? Das ist schon geil mit dem Pferd. Oh, spitze. Das ist schon geil mit dem Pferd. Das ist schon geil mit dem Pferd. Ich glaube trotzdem hart, noch vor die zu kommen. Ne, schaffen wir nicht. So sad. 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 Ich bin der Tyler's hier. Ah, es war ein bisschen blöd. Ich hab gedacht, die pushen mit, aber es war ja leider nicht so. So, ich weiß nicht, dass ich hier noch nicht blöde, dass ich hier noch nicht blöde. Mann, keiner geholfen, ey. Das war so knapp, ne? Ich habe mir überlegt, die zu zweit gegen drei zu nehmen, aber... Gott, ich weiß nicht, wo ich nicht soll. Ja, ich weiß, aber... Niemand will das aufhalten. Komm hier! Oh Gott! Bin ich der einzige DD? Ne, der Schlagter ist mal da, ne? Also, wenn ich ich sage, meine ich natürlich mich und Phoenix. Schon unbegeil. Oh Gott, die sind alle so low, aber es reicht einfach nicht! Komm jetzt! So. Es reicht einfach nicht! Tschüüüüüb! Ich verweile niemals zu lange. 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 Da ist Rega, verloren in der Tropfsteinhöhle, alles klar Nice Schöne ist, die Deffen jetzt alle top, bei dem Ding Mein Tod ist nicht das Ende Das Ende, wie es für die kümmerlichsten Stafel ist, ich werde zu vertellen und die Himmels werden feiern Yep, here it comes Good shoot Ja, schön Das freut mir Ja, cool Check the stats Ja, okay, zweimal gestorben Ne, beziehungsweise viermal Aber der Gegner ist schon geil Sechsmal, beziehungsweise zwölfmal Das ist doch schon mal was Das ist doch schon mal was Check the talents Ja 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 Okay Tschüss Ich war's Ja Ich war's Ich war's Ich war's